Hallo Leute, willkommen zu einem neuen Vlogmas. Ich weiß gar nicht, welcher Tag ist vom Vlogmas. Aber es ist auf jeden Fall Mittwoch. Und ich freue mich voll, weil ich morgen nach München fliege und ich besuche Max. Und da machen wir ein bisschen Weihnachtsurlaub. Alles Weihnachtliches, was man so in München machen kann. Und wir wollten in den Schnee fahren, in die Berge. Deshalb freue ich mich so. Jetzt bin ich gerade ein bisschen in Eile. Ich schreibe heute noch Philosophiearbeit, Leute. Es war so ein Struggle gestern dafür zu lernen. Wirklich, ich verstehe das einfach nicht. Es ist so unrelevant für mich. Ja. Auf jeden Fall suche ich jetzt gerade hier meine Ohrringe und ich finde sie nicht. Weil ich hier meine Kreolen anziehen. Das hat mein Outfit. Ich habe hier diesen Pulli an von Pull&Bear. Steht drauf, Fake People not welcome here. Und hier hinten auch. Guck. Und den so cool. Ich kann nur leider meine Ohrringe nicht finden, weil ich habe sie in meine Schultasche noch reingepackt. Übrigens regnet es heute auch mal hier auf Malle. Das ist ein bisschen blöd, weil wenn ich in die Schule gehe und dann es regnet, dann sind unten immer alle Tische nass und so und dann kann man nie rausgehen. Dann ist man gefühlt den ganzen Tag da in diesem stinkigen Klassenzimmer eingesperrt. Ich bin jetzt gerade hier noch ein bisschen Puder und so ein, weil ich wollte nach der Schule noch in die Stadt gehen. Ich habe meine Handschuhe nicht gefunden und ich will unbedingt Handschuhe haben für München, weil ich kenne mich. Meine Finger frieren immer so dolle. Und ich hatte so Handschuhe mir gekauft mal in, wo war das? London. Die waren richtig geil, weil die hatten vorne so Dinger, damit konnte man auf dem Handy tippen und das finde ich auch richtig praktisch. Und da muss man die nicht immer ausziehen, wenn man irgendwie was aufnehmen will oder so. Ja, deshalb hoffe ich, dass es die hier in Palma gibt und die nicht sagen, es ist noch viel zu warm für Handschuhe. Okay, wir haben jetzt, wir haben schon 8:03 Uhr und ich muss jetzt mich ein bisschen beeilen, sonst komme ich hier wieder zu spät. Ich glaube, was habe ich Englisch in der ersten Stunde? Und mit Glück für Philo-Arbeit. Da brauche ich wirklich Glück, Leute. Okay, wir sehen uns nach der Schule. Schule aus! Endlich, Leute. Boah, wir haben gerade noch Philosophiearbeit, ne, Leute? Das war so schwer. Also, ich habe diesen Text null verstanden. Wir mussten irgendwie den Satz philosophieren, hat Anna so gesagt, wenn das Wissen aus der Sinneserfahrung kommt, kommt dann das Wissen, dass das Wissen aus der Sinneserfahrung kommt, auch aus der Sinneserfahrung. Dann dachte ich mir, sag mal, spinnt ihr eigentlich? Ja, das wird lustig. Und jetzt habe ich sonst ein Blick hinter mir und jetzt sind wir gerade unterwegs in die Stadt. Ich glaube, ich gucke jetzt erstmal, ob ich was zu essen finde. Und danach gehe ich zu Pull&Bear und zu Stradivarius. Bei H&M und Zara, die sind weiter weg. Ich weiß nicht, ob ich Bock habe, da auch noch hinzulaufen, aber vielleicht finde ich ja schon was bei Pull&Bear. Ich hoffe. Übrigens hat es aufgehört zu regnen und die Sonne scheint wieder. Das ist immer so auf Mallorca, da regnet es erst und dann wieder schön blauer Himmel. Ich bin gerade mit der Pull&Bear hier in der Umkleidekabine. Ich habe schnell eine andere Hose hier angezogen, weil ich habe die Hose mit den Glitzersteinchen hier jetzt mal in 34 anprobiert, weil ich hatte die in 36 bestellt und das war viel zu groß. Die ist jetzt viel besser. Und jetzt mal gucken, ob ich die jetzt schon mitnehme, weil hier fehlt so ein Steinchen. Ich glaube, ich bestelle die einfach online. Wer hängt sich immer Starbucks an seinem Baum, aber es wäre schon lustig. Guck mal. Thank you. So Leute, Taste-Test. Ich habe zum ersten Mal Toffee Nut Latte genommen, dann ein Blueberry Muffin. Ich liebe Blueberry Muffin, das ist der beste Starbucks Muffin. Und es schmeckt aber. Es schmeckt sehr so weihnachtlich süß. Okay, ist gut. Ich dachte schon, schmeckt mir nicht, weil neue Sachen ausprobieren weiß ich nie so. Aber ich werde was Warmes nehmen, weil es war kalt. Okay, vamos. Was ist das? Ich habe jetzt so ein bisschen abgehoben. So. Das ist meine Ausbeute, Leute. Die Zara Ski Collection. Wahrscheinlich Skifahrer werden mich mobben dafür, aber ich will mal anprobieren. Ich gucke. Also Leute, ich fühle mich leicht, als würde ich eine Raumfahrerin sein in diesem Anzug. Wow. Aber hey, das sieht gar nicht so schlecht aus.
Leute, ich habe sie gefunden. Meine Rettung. Das sind meine Handschuhe, die ich jedes Jahr bei H&M kaufe. Seht ihr, die haben hier extra so Teile vorne dran. Damit kann man noch auf dem Handy tippen. Ja. Oh, man kann aber nur 4 kaufen. Dann kriegt Mama auch welche. Leute, wir haben mittlerweile schon 19:23 Uhr und ich muss euch zeigen, wie viele Schritte ich schon gelaufen bin, weil ich bin gefühlt durch die ganze Stadt einmal gelatscht. 8.532 Schritte. Meine Füße tun so weh. Ich habe den ganzen Tag hier mein Plateau Converse, aber ich bin jetzt noch zum Cotting Glass gelaufen. Das ist hier dieses große Kaufhaus und ich habe zum Glück Schneeschuhe gefunden. Ich zeig's euch, wenn ich gleich zu Hause bin, aber diese Tasche ist jetzt auch so schwer. Ich kann nicht mehr, aber wenigstens war ich erfolgreich. Ich bin wieder zurück zu Hause. Ich habe jetzt eben was gegessen. Ich hatte so Hunger, nachdem ich in der Stadt war. Und ich habe jetzt hier mal all die Sachen hochgeholt, die ich gekauft habe. Und ich mache euch gleich einen Haul. Aber vorher dachte ich mir, machen wir noch schnell meinen Adventskalender auf, weil ich habe heute noch gar nicht aufgemacht. Und ich wollte den ganzen Tag wissen, was drin ist. Ich muss mal überlegen, welcher Tag ist. Heute ist der 4. Quattro. Die Päckchen finde ich mir so leicht an. Ich habe immer das Gefühl, dass sie vergessen haben, was reinzutun. Oh, das ist ein Scrunchie. Und der ist aber schön. So aus Silber. Cute. Ich liebe Scrunchies. Aber wenn ich so Zöpfe mache mit normalen Haargummis, kriege ich immer so einen Abdruck in meinen Haaren. Und der ist sehr gut, glaube ich. Schön. Okay, und jetzt zeige ich euch mal eben hier, was ich alles geholt habe. Hier kann ich euch gut abstellen. Guck mal, ich habe ja eine Jacke gekauft bei Zara. Ich wusste gar nicht, dass die so eine große Ski-Kollektion haben, aber es ist eine sehr schöne Winterjacke. Die haben mir die hier noch so fancy eingepackt. Guck mal, was ich hier für einen riesen Sack bekommen habe für meine Jacke. Ich habe mich voll fancy gefühlt. Wie in so Filmen, wenn die so ihr Hochzeitskleid irgendwo einpacken. Das ist die Jacke. Die gab es auch noch in so einer Farbe, die war so richtig knallig, so Roségold. Aber ich fand die in schwarz schöner, weil ich habe mir schon überlegt, wenn wir in den Schnee gehen in München, dann werde ich so meine eine Hose anziehen, weil es ist nämlich sogar eine Skihose. Also, jetzt nicht so Ski fahren, aber es ist so von der Skimarke. Also Leute, ich fahre ja kein Ski, ne? Aber guckt mal. Man kann sich irgendwie noch so anschnallen in der Jacke. Ich bin auf alles vorbereitet in meinem Trip. Okay, ich darf jetzt keinen Hoodie darunter anziehen. So. Und das ist eine der wärmsten Jacken, die ich je hatte. Und dann geht es weiter hier mit meinem Bügel, meiner Tasche. Ich habe nämlich Schuhe. Wow, ich habe so meine ersten Schneeschuhe in meinem Leben. Dafür, dass es die einzigen Weihnachtsschuhe, Winterschuhe sind, die sie da hatten in dem ganzen Kaufhaus, sind die eigentlich schön. Also, die sind relativ bequem sogar, die haben noch so schönes Fell. Und es ist besser, als ich mir eine Axt anziehe und dann nasse Füße bekomme, weil das habe ich letztes Jahr gemacht. Und dann waren erstens meine Axt danach im Arsch und meine Füße waren komplett nass. Und dann habe ich das hier gekauft. Das ist so ein schöner Pulli von Zara. Steht USA drauf. Und dazu gab es so eine schöne Jogginghose noch. USA. Und ja, das war halt so ein schönes Set. Und es gab noch einen Rock und ich fand das so schön, diesen Rock kombiniert mit dem Oberteil, also mit dem Pulli. Deshalb habe ich den auch mitgenommen. Caro Rock. Ein bisschen aus wie von der Schuluniform, aber ich finde das voll cool mit dem Pulli. Jetzt, Leute, ich weiß nicht, ob ihr mich dafür mobben werdet oder nicht, aber ich finde es cool. Ich habe nach einer Mütze gesucht. Und ich mag diese Beanie-Mützen nicht. Ich finde, die stehen mir nicht. Und dann habe ich dieses gute Teil hier gefunden. Also, noch sehe ich ein bisschen aus wie diese Wachen, die immer vor dem Buckingham Palace rumlaufen. Oh mein Gott, die sehen wirklich aus wie die Wachen vor dem Buckingham Palace. Aber mit der Jacke und so, ihr werdet die Vision sehen, okay? Dann hätten wir noch diesen schönen Schal passend dazu. Ich sehe aus wie diese Wachen. Ich habe sogar meine Instagram-Story eine Abstimmung gepostet, weiß nicht, ob ihr es gesehen habt. Und da haben die Leute auch gesagt, das ist cool. Das ist übrigens kein echtes Fell, ne? Falls ihr denkt, ich würde hier mit so einem Belt rumlaufen. Ich finde es schön, Leute. Das wird auf jeden Fall in München gerockt zu meiner Jacke. Und mir wird damit nicht kalt. So, let's continue. Wo ist meine Tasche? Ich habe bei Pull & Bear noch hier diese Accessoires gekauft. Das sind so, Accessoires, warum habe ich das gerade gesagt? So Haarspangen gekauft. Einmal in so Weinrot und einmal in Blau. Ah, meine Handschuhe muss ich noch zeigen. Das sind meine Handschuhe, einfach schwarz. Aber ich finde das so geil, dass man nur auf dem Handy tippen kann. Und jetzt muss ich mir meinen Koffer holen. Und dann muss ich mal schauen, was ich da so reinkriege. Ich nehme nur Handgepäck mit.
Immer wenn ich jetzt einen Koffer sehe, erinnert mich das an diesen TikTok-Sound. I like my suitcase. Regenschirm nehme ich auch mit, weil mein Bruder hat gesagt, ich muss einen Regenschirm mitnehmen. Es könnte regnen. Ich hoffe eher, dass es schneit, aber wir packen den mal ein, ne? Ah, hier sind sogar noch meine Travel Pouches drin. So, fertig gepackt. Ich nehme auf jeden Fall mit meine Sternchenhose. Ich weiß nicht, wie lange ihr mich schon so guckt oder wie lange ihr schon dabei seid. Aber wenn ihr schon länger dabei seid, seit letztem Jahr, dann wisst ihr, dass ich meine Sternchenhose über alles liebe. Wo ist meine Sternchenhose? Oh nein, wenn ich die jetzt nicht finde. Ich habe sie gefunden. Sie war noch im anderen Zimmer. Wow. Okay, was haben wir denn noch hier? Ich glaube, den könnte ich eigentlich auch anziehen, weil das ist so ein schön wolliger. Und den könnte ich noch unter die Jacke anziehen, wenn wir in den Schnee fahren, weil ich will keinen Hoodie anziehen. Ich glaube, den nehme ich jetzt auch mal hier mit. Das ist meine Lieblingshose. Warte, ich gehe mal wieder besser in mein Zimmer rüber. Also ist die hier, die ist so schön gemütlich, aber ich finde, die sieht trotzdem cool aus. Und ist sogar hier Skifahren, Skimarke. Und ich glaube, ich ziehe sogar hier drunter noch einen Longsleeve, weil letztes Jahr im Schnee, es war so kalt, Leute. Ich hole mal eben ein schwarzes Longsleeve, aber das hier wird auf jeden Fall schon mal eingepackt. Ich glaube, ich nehme einfach mal das hier mit. Kommt mit auf den Haufen. Bam. Als mein Travel-Outfit will ich, glaube ich, meine dunkelblaue Jogginghose anziehen. Nicht die ich gekauft habe, die muss noch erst gewaschen werden. Ich habe noch eine andere von Gina Tricot und die ist eigentlich cool. Ich glaube, die ziehe ich an. Ich mache da so ein bisschen Zwiebellook, weil ich muss ja diese Winterjacke auch anziehen. Dann muss ich noch mal überlegen, ich glaube, ich nehme eine Jeans mit, Leute. Komm, wir gucken mal, welche. Ich bin halt so ein Overpacker, ne? Ich würde am liebsten jetzt schon wieder 8 verschiedene Jeans einpacken, weil ich mir aber nicht entscheiden kann. Okay, ich glaube, ich suche erstmal ein Travel-Outfit zusammen und dann entscheide ich mich für eine Jeans. Ich bin so schlecht mich immer entscheiden, Leute. Das ist wirklich schlimm. Also, hier ist schon mal meine Jogginghose. So. Das sind aber nur Schlafanzüge, Leute. Das ist noch alles ordentlich. Travel-Outfit, das. Jetzt brauche ich einen Top. Jetzt geht hier die Sucherei los, weil ich habe versucht, noch möglichst viele Sachen hier zu waschen, bevor es nach München geht. Okay, ich glaube, den Pulli nehme ich auch noch mit. Das ist mein Lieblingspullover. Mein Anine Bing Sweatshirt, der kommt jetzt auch schon mal in den Koffer. Was ich mittlerweile auch gefunden habe, ist hier mein Jäckchen, Leute. Also, ich weiß nicht, ich glaube, ich ziehe einfach das weiße Top hier drunter. Und dann kann ich ja mal gucken, dann kann ich das irgendwie aufknüpfen oder so. Und da mit der Jogginghose, das könnte ganz cool aussehen. Und jetzt schaue ich aber nach meiner Jeans. Ich für die graue Jeans entschieden, ich habe es geschafft. Und ich muss jetzt meine Thermostrumpfhose mal gucken, wo die ist. Weil die will ich anziehen noch unter meine Hose. Weil sonst ist mir das zu kalt da im Schnee. Man merkt, mir wird schnell kalt. Hier. Okay, perfekt. Was haben wir hier noch? Oh, ich habe sogar noch Ohrenschützer. Aber low-key, ich mag keine Ohrenwärmer, weil das Ding bei denen ist immer, dass ich da nichts höre. Das nervt mich irgendwie total. Ich glaube, ich bin fast fertig. Mein Plan ist jetzt, ich nehme einfach noch den Cardigan hier mit. Der ist so schön beige und der ist leicht und flauschig. Und dann kann ich den noch abends anziehen, wenn wir irgendwo essen gehen oder so. Zu der Sternchenhose hier. Okay, perfekt. Das ging schneller, als ich dachte. Die müssen noch rein. Und dann noch meine Schokolade. Und dann haben wir es gleich. Leute, ich glaube, ich mache vom Travel morgen, also vom Flug nach München und so, nur in Shorts. Also wie so ein Travel-Vlog oder ich schau mal, aber ich glaube, ich schaffe das nicht, das dann noch zu schneiden, weil wir erst spät landen. Deshalb wird es ja nur in Shorts. Tut mir leid, ich wollte mich mal darauf vorbereiten. Aber ich versuche dann mit zu vloggen in München. I'm very sorry, aber ich schaffe es glaube ich nicht sonst. Aber es wird ein schönes Shorts für euch. Also ich bin müde und ich kann nicht mehr. Aber ich check jetzt nochmal eben meine Packliste hier. Ich habe mich heute Morgen noch in der Schule gemacht. Kamera und Kabel. Kamera habe ich in der Hand, Kabel muss ich noch einpacken. Brille. Oh mein Gott, gut, dass ich mir das aufgeschrieben habe. Glasses. Ich habe diese Sonnenbrille hier mit, weil ich habe die mal in London gekauft und da war Winter. Und die sahen nur cool aus zu so Mützen und ich dachte irgendwie, vielleicht nehme ich die mit. Cool, was war das jetzt hier eigentlich? Stecke ich mal hier an. Handschuhe, Mütze, Schal. Check. Laptop und Akku. Habe ich Powerbank. Oh, wo ist meine Powerbank? Powerbank muss ich noch. Pyjama.
packe ich jetzt noch ein und dann habe ich alles. Tschu! Schwupps, Pyjamas eingepackt. Oh, ich bin fertig für heute. Mein Make-up und meine Skincare packe ich morgen ein, weil das benutze ich ja jetzt eh noch. Und jetzt habe ich morgen noch Zeit für. Jetzt bin ich sehr müde. Ich habe jetzt hier mein Handgepäck fertig gepackt, Laptop und so ist alles drin. Und ich glaube, jetzt gucke ich noch, ob ich irgendwas runterlade für den Flug morgen. Und dann lade ich schon meine ganzen Sachen auf. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns im nächsten Mal wieder in meinem Shorts. Und dann in München. Oh, ich freue mich so auf den kleinen Trip und Max wiederzusehen. Das war richtig cool. Ich hoffe, mein Travel-Video, sage ich schon, mein Packing-Video hat euch gefallen. Einen dicken Daumen nach oben da lassen. Und ihr könnt sehr gerne meinen Kanal abonnieren, verpasst ihr keinen, mal wieder noch mehr und kein Video mehr. Bye, bye, bis morgen.